Flammengebet der heiligen Gertrud zum heiligsten Herzen Jesu, zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Ich grüße dich, o heiligstes Herz Jesu. Du lebendige und lebendig machende Quelle des ewigen Lebens. Du unendlicher Schatz der Gottheit und flammender Glutofen der göttlichen Liebe. Du bist mein Ruheplatz und mein Zufluchtsort. O mein göttlicher Erlöser. Entflamme mein Herz mit der heißen Liebe, von welcher dein Herz ganz verzehrt wird. Gieße aus in mein Herz die große Gnade, deren Quelle du bist, und mache, dass mein Herz so sich mit dem Deinen vereine, dass dein Wille der meinige und dass mein Wille auf ewig dem Deinigen gleichförmig sei. Denn ich wünsche fortan deinen heiligen Willen zur Richtschnur aller meiner Handlungen zu haben. Amen.